Hallo Freunde der Werkstatt! In diesem Video zeige ich euch, wie man Fehlerstrom- und Leitungsschutzschalter einbaut und verkabelt. Und zwar von A bis Z mit allen wichtigen Zusatzinfos. Und zwar, wie man das in der Schweiz und in Deutschland macht. Wer das Video Grundlagen nicht gesehen hat, soll es sich bitte zuerst anschauen. Verlinke ich hier oben und in der Beschreibung. Gut, fangen wir ganz von vorne an. Wir haben ein Haus mit 2 Wohnungen. Hier sehen wir den Zähler für die Wohnung 1, für die Wohnung 2 und das ist der Allgemeinzähler. Hier angeschlossen ist die Heizung, der Boiler und das Licht vom Treppenhaus. Unser Energielieferant bringt hier die Zuleitung in den Hausanschlusskasten. Hier hat es Sicherungen drin. Dann geht es weiter auf eine Klemme. Und von dieser Klemme geht es nun auf die Bezügersicherung. Nach der Bezügersicherung geht es weiter zum Zähler Erdgeschoss und danach geht es in die Wohnung Unterverteilung 1. Hier kommen wir mit unserer Zuleitung in die Unterverteilung. Wir haben ja gelernt, dass wir unsere Leitungen gegen Kurzschluss und Überlastung absichern müssen. Das haben wir hier erfüllt. Nach unserer 63 Ampere Sicherung haben wir ein 5x16 Quadrat Kabel genommen. Dann geht es hier auf die Bezügersicherung, das ist eine 25 Ampere Sicherung. Danach können wir mit einem 5x6 Quadrat weiterfahren. Hier sehen wir das nochmals auf unserer Querschnittliste. 16 Quadrat für 63 Ampere, 6 Quadrat für 25 Ampere. In Deutschland verbaut ihr hier sogenannte SLS, selektiver Leitungsschutzschalter. Und ich bin mir nicht sicher, ihr habt wahrscheinlich auch noch Hauptschalter, die ihr einbauen müsst. Des Weiteren, soviel ich weiß, in Deutschland müsst ihr immer 16 Quadrat ziehen, egal wie viel Leistung man oben überhaupt braucht. In der Schweiz ziehen wir das, was wir auch wirklich brauchen. In diesem Video geht es nur um die Fehlerstromschutzschalter und Leitungsschutzschalter. Alle anderen Komponenten, wie zum Beispiel ein Überspannungsschutzableiter, sind hier nicht eingezeichnet. Wenn ihr zum Beispiel ein Einfamilienhaus habt, dann habt ihr meistens nur eine Hauptverteilung, dann ist natürlich die Vorsicherung auch im gleichen Kasten eingebaut. Gut. Die Leitung ist geschützt gegen Kurzschluss und Überlastung. Wie sieht es mit dem Personenschutz aus? Personenschutz brauchen wir nicht in dieser Leitung, denn das ist ein Verteilstromkreis. Wir brauchen erst beim Endstromkreis einen Personenschutz. Endstromkreise ist nachher alles, was hier angeschlossen wird, also eure Steckdosen, euer Licht, eure Geräte. Jetzt gibt es aber Gebäude, welche spezielle Brandschutzvorschriften haben, wie zum Beispiel landwirtschaftliche Betriebe oder zum Beispiel eine Schreinerei. Wenn es zum Beispiel unsere Unterverteilung sich in einer Schreinerei befindet, müssen wir diese Zuleitung auch hinter einen FI schalten. Oder wenn diese Leitung durch eine Schreinerei hindurchgeht, dann auch. Und zwar nehmen wir hierfür einen FI Typ A, aber selektiv. Diese Zeichen stehen dann auf diesem FI. Und ihr seht jetzt, den haben wir in Serie geschaltet und wir haben ja gelernt, dass wir eigentlich FIs nicht in Serie schalten. Hier können wir das jedoch machen, denn Selektivität bedeutet, der löst später aus als der. Denn es muss immer das Schutzorgan, welches der Fehlerquelle am nächsten ist, zuerst auslösen. Und das haben wir ja hier erfüllt. Der löst bei 30 mA spätestens aus und der bei 100 oder bei 300 mA. Also müssen wir nicht jedes Mal in den Keller runter, um diesen wieder einschalten. Und wenn die Zuleitung einen Isolationsfehler hat, dann fackeln wir auch nicht die ganze Schreinerei ab, sondern der vorgeschaltete FI löst vorher aus. Noch schnell zur Info. Das ist eine normale Hausinstallation unter normalen Bedingungen. Wir sind nicht 3000 Meter über Meer, auch nicht in der Sahara und haben 60 Grad. Wir haben keine 100 Meter langen Leitungen. Wir haben keine komische induktive und kapazitive Industriegeräte angeschlossen und die Querschnitte entsprechen den Vorschriften.
Dann haben wir ja im Grundlagenvideo gelernt, dass ein FI keine Sicherung ist und diese 25 Ampere hier, das bedeutet nur, wenn da mehr Strom drüber fließt, geht der kaputt und der Personenschutz ist nicht gewährleistet. Deshalb müssen wir den vorsichern, das haben wir hier erfüllt mit unserer 25 Ampere Vorsicherung. Die Formel war hier, der FI muss gleich groß oder größer sein als die Vorsicherung. Haben wir hier erfüllt. Aber in diesem Fall würde ich hier sowieso direkt einen 40 Ampere FI einbauen. Der ist sowieso günstiger als der 25 Ampere FI. Da müsst ihr auch nichts berechnen. Wie man das genau berechnet, zeige ich mal in einem eigenen Video. Gut, jetzt verdrahten wir unsere Komponenten. Wir haben hier 3 verschiedene Komponenten verbaut. Hier haben wir ein FI mit nachgeschalteten LS. Hier haben wir 3 Stück FI-LS, das sind die kombinierten FI und LS in einem Gerät. Und hier haben wir nur LS. So sieht das in der Schweiz aus, so in Deutschland. Jetzt verdrahten wir alle Komponenten noch, so in der Schweiz, so in Deutschland. In Deutschland hat jeder FI seine eigene Neutralleiterklemme. Und bei uns in der Schweiz hat jeder Stromkreis einen eigenen Neutralleitertrenner. So, jetzt müssen wir die LS noch verdrahten. Das könnte so aussehen. In diesem Fall habe ich jetzt alles so durchverdrahtet. In diesem Fall habe ich es zum Beispiel hier direkt von unten genommen, könnte ich auch von hier nehmen. Aber im realen Leben machen wir das sowieso anders. Es gibt Phasenschienen. Die kann man hier unten einstecken und kann alles miteinander so verbinden. Das hier ist nur zu Darstellungszwecken, damit man sieht, wie die Leitungen verdrahtet sind. Jetzt wichtig, alle Drähte, die ihr nun hier seht, auch die Erde, alles komplett, hat alles den gleichen Querschnitt. In unserem Fall nun 6 Quadrat. Alles, was nachher angeschlossen wird hier oben, hat den Querschnitt je nach Sicherung. Bevor wir nun hier unsere Stromkreise anschließen, möchte ich euch noch etwas ganz Wichtiges zum Neutralleiter zeigen. Für alle deutschen Zuschauer, ihr benutzt solche Neutralleiter-Sammelklemmen. Jeder FI hat eine eigene Klemme. In der Schweiz machen wir das anders. Bei uns hat jeder Stromkreis einen eigenen Neutralleitertrenner. Somit ist auch die Verwechslungsgefahr der Neutralleiter sehr gering. Was auch noch sehr gut daran ist, ihr könnt den nur mit dem Schraubenzieher öffnen. Zuerst geht die Sicherung raus, erst dann wird der Neutralleiter getrennt. Retour genau dasselbe. Zuerst muss der Neutralleiter wieder drin sein, damit ihr überhaupt eine Sicherung einschalten könnt. Das ist extrem wichtig. Und jetzt bitte Ohren auf und in die Gehirnrinde reinschreiben. Niemals einen Neutralleiter entfernen. Wenn ihr einen Sicherungskasten verdrahtet, Erde und Neutralleiter 10-mal überprüfen, ob die drin sind. Danach kommen die Phasen, dann nochmals kontrollieren, hält der Neutralleiter und die Erde. Denn wenn ihr mal einen Neutralleiter vergesst anzuschließen, dann habt ihr den sogenannten Neutralleiterabriss und dann können alle Stromkreise hinter diesem Fehler bis 400 Volt erreichen. Wir schalten dann Widerstände an 400 Volt in Serie und die Spannungen teilen sich je nach Widerstand auf. Also euer Gaming-PC könnt ihr dann rauchen. Auch Kochfeld, Backofen, TV, alles Elektronische, was daran angeschlossen ist in diesen Stromkreisen, ist am Arsch. Jetzt schließen wir unseren ersten Stromkreis an. Nehmen wir als Beispiel einen Geschirrspüler. Im Datenblatt steht 230 Volt und 2 Kilowatt. Der ist einphasig, sonst wäre da 400 Volt. Jetzt können wir das mal schnell berechnen, wie viel Strom der überhaupt braucht. Der braucht 8,7 Ampere. Weil dieser Geschirrspüler steckbar ist in einer Steckdose, muss der durch einen FI geschützt werden. Hier können wir 3 mal 1,5 Quadrat Drähte ziehen. Also schließen wir mal
den Geschirrspüler an unserem LS an. Unser LS ist FI geschützt. Hier haben wir den FI, speist den LS, alles wunderbar. In der Schweiz nehmen wir dafür einen C13. Das ist bei uns ziemlich Standard für jede Steckdose. Und hier ziehen wir 1,5 Quadrat Drähte rein. In Deutschland nehmt ihr auch 1,5 Quadrat Kabel. Für stark belastete Stromkreise 2,5 Quadrat. Aber ihr sichert das Ganze mit einem B16 ab, denn die deutschen Steckdosen vertragen 16 Ampere, was die Schweizer Steckdosen nicht können, die normalen. Für das haben wir die Typ 23 und Typ 25 Steckdosen. Die werden dann aber auch mit 2,5 Quadrat Kabel angeschlossen und mit 16 Ampere abgesichert. Als nächstes schließen wir ein Kochfeld an. Und zwar schließen wir das direkt an. Die Leitung geht direkt in die Verteilung, keine Steckdose dazwischen. Wir haben ja gelernt, dass wir fest angeschlossene Geräte nicht gegen Personenschutz schützen müssen. Wir können ihn natürlich auch hier anschließen, aber wir schließen ihn direkt hier an diesem LS an. Wir haben 400 Volt, 3 Phasen, 9 Kilowatt. Jetzt interessiert mich zuerst diese 9 Kilowatt. Wie viel Strom zieht der maximal pro Phase? Das rechne ich mir meistens im Kopf aus, dann nehme ich einfach 9 mal 1,5. Wenn ihr es genau wissen wollt, dann könnt ihr auch einfach 9 Kilowatt mal 1,44 rechnen. Hier ist noch die richtige Formel, das ergibt pro Phase 13 Ampere. Zu einem Kochfeld ist es Standard, dass wir den 16 Ampere absichern und ein 2,5 Quadrat Kabel ziehen. Das ist auch in Deutschland so der Standard. Es gibt natürlich auch Kochfelder, die mehr Leistung haben, dann könnte man auch ein 4 Quadrat ziehen und dann müsste das 20 Ampere abgesichert werden. Und so verdrahten wir unser Kochfeld. Warum wir übrigens immer C-Automaten in der Schweiz verwenden, kann ich euch nicht sagen. Wahrscheinlich sind die günstiger. Das ist einfach bei uns Standard. Und wir wollen auch nicht, dass uns immer die Sicherung rausfliegt. Aber eigentlich bei solchen Geräten, die keine hohen Anlaufströme haben, da reicht völlig ein B-Automat aus. Kann ich euch nicht erklären, warum das bei uns Standard ist. Als letztes Beispiel schließen wir nun unseren FI-LS an. Ich habe hier mal einen Grundriss gezeichnet. So sieht das aus. Wohnzimmer, Küche, WC, Badzimmer 3, 2 und 1. Jetzt geht es darum, dass wir das irgendwie intelligent aufteilen auf unsere 3 FI-LS. Ich habe das mal farblich markiert. Alles, was blau ist, schließen wir auf diesem LS an. Gang und Küche auf diesem LS und was rot ist, schließen wir auf diesem an. In der Praxis würde ich da lieber noch einen 4. FI-LS verbauen, wo ich die Küche separat dranhängen kann. Aber wie gesagt, das ist nur ein Beispiel, damit ihr das Prinzip versteht. Es geht natürlich auch darum, wenn zum Beispiel die Sicherung fliegt, dann habt ihr hier dunkel, da könnt ihr in Gang raus zum Sicherungskasten und habt im Gang immer noch Licht. Das muss immer irgendwie so schlau aufgeteilt sein, dass ihr nicht irgendwie komplett im Dunkeln seid oder ein ganzes Stockwerk dunkel ist, denn das ist ziemlich blöde. In der Schweiz ziehen wir ein 3 x 1,5 Quadrat hier zur Dose und verdrahten alles mit 1,5 Quadrat. Diese 3 Zimmer sind auf einem FI-LS angeschlossen. Und an der Dose seht ihr dann hier ist ein Schalter, dann haben wir eine Lampenstelle und hier noch eine Steckdose. Das wird so bei uns verdrahtet. Wie ihr das in Deutschland löst, bin ich jetzt echt gerade ein bisschen überfragt, denn ihr verwendet ja keine 13 Ampere Sicherungen. Ihr werdet wahrscheinlich 16 Ampere nehmen und vielleicht ein 2,5 Quadrat ziehen. Oder ihr trennt sogar Lichtgruppen von Steckdosenkreisen, das weiß ich nicht. Könnt ihr gerne unten in den Kommentaren reinschreiben, wie ihr das löst. Aber eben, es geht hier nur um die Anschlüsse, wie wir das Ganze anschließen.
4 Jahre Ausbildung kann ich leider nicht in 20 Minuten zusammenfassen. Da habt ihr noch genügend Zeit dafür. So werden nun diese Stromkreise angeschlossen auf FI-LS Nummer 1, 1,5 Quadrat, C13, Standard in der Schweiz. Nun wie gesagt, in Deutschland, da bin ich nun überfragt, wie ihr das löst. Schreibt es doch gerne in die Kommentare. Gut, jetzt geht es noch darum, wie viele LS dürfen wir hinter einen FI schalten. In der Schweiz gibt es da eigentlich nicht wirklich eine Vorschrift. In der Regel haben wir zwischen 6 und 10 LS hinter einem FI. Wenn es mehr sind, machen wir einen zweiten FI. In Deutschland sieht das ein bisschen anders aus. Ihr habt eine Empfehlung nach DIN 18015. Da wird gesagt, maximal 6 LS hinter einem 4-poligen FI oder 2 LS hinter einem 2-poligen FI. Also wenn ihr nach dieser DIN installiert, dann müsst ihr das so machen. Ansonsten müsst ihr dem Kunden sagen, dass wir das anders lösen und das muss dann vertraglich auch so reingeschrieben werden. Da könnt ihr auch 8 oder 10 LS hinter den FI anschließen. Denn sicherheitstechnisch ist das sowieso extrem unrelevant. Es geht bei diesem Thema um Ableitströme. Jedes elektrische Gerät oder Leitung hat kleine Ableitströme zur Erde. Die können sich summieren und können so den FI auslösen. Obwohl, ob da jetzt 6 oder 20 LS hinten dran hängen, das spielt gar keine Rolle, denn in einem Stromkreis könntet ihr ja auch 10 Steckdosen haben. Ihr könntet auch Steckdosenleisten dran haben, wo 10 Geräte eingesteckt sind. Deshalb diese Norm für mich eigentlich völlig sinnlos. Dann, wenn ihr natürlich große Verteilungen habt, dann werden meistens solche Reihenklemmen eingebaut oben. Da wird der LS und die FIs werden hier drauf verdrahtet. Bei den Deutschen auch wieder aufpassen, jeder FI hat seinen eigenen Neutralleiter, dass das auch sauber getrennt ist bei euch. Was ihr auch beachten müsst, wenn ihr große Geräte habt, dass ihr die nicht alle auf L1 anschließen. Also zum Beispiel, wenn ihr hier einen einphasigen Backofen auf L1 anschließt, dann hier noch den Wäschetrockner auf L1 anschließt, dann ist diese Phase L1 schon sehr stark belastet. Deshalb wird da immer geschaut, dass die großen Verbraucher schön auf L1, 2 und 3 aufgeteilt werden. Wenn dieses Video für euch hilfreich war, lasst mir doch gerne einen Daumen hoch. Das ist absolut gratis. Wenn ihr mehr davon sehen wollt, könnt ihr mich auch gerne abonnieren. Ich hoffe, ihr habt etwas gelernt bei diesem Video. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.